Ich wäre doch schon ganz... Da musst du auf jeden Fall auch hier den hier machen. Dann musst du wirklich schön den hier so... Wie geht das um den Herz? Mit beiden Händen besser. Ne, mit der ganzen Hand. Also so. Ja, so ist gut. So, wir singen. Wir singen. Das ist ja... Wow. Ich finde, das Magenta tut den Gelben ganz gut. Das ist so richtig so, wir holen mal alles rein, was weh tut. Wenn es nicht geht, wenn es irgendwie doof ist, dann... Das erfüllt genau seinen Zweck. Gestern Abend im Lidl an der Ecke steht sie neben mir an Kassel 3 Und schön, schön drüber und alles... Und so richtig drüber, ja? Okay, ja. Okay, dann eine Ausbildung. Zwei Flaschen billigen Rotwein Und ich denke so bei mir... Gut. Okay, Andy, mach doch doch. Geht doch mal, Andy. Dann sag ich halt... Ein Kabel mit Süd. Setup, ich hab jetzt das gleiche in eurem Gesang, ne? Achso, Andy. Ja, Andy. Ja, Andy. Hel... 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 Hal... Hel... Jetzt sieht das schön... Guck mal... Es sieht schön pauneus aus. Oah, wie so ein Zuhälter... Schon ein bisschen geil, ehrlich zu sagen. So wie du die Handschuhe, Alter, siehst du? Ja... Ja, ich bin dran... Andy... So ein Stück... Aber wir sind... Oh, und setzt mal die Lampe ein bisschen ein... Dann ist so ein bisschen mehr ins Gesicht. Ja... So, ja... Hier, kannst du entscheiden. Ich habe zwei mit. Einmal das. Kannst du im Bett anziehen, ne? Ja, genau. Aber das hier. Die Lockenwickler sind ja auch schon rosa, ne? Die sind voll tödlich, ne? Die habe ich mir in die Haare gedreht und dann habe ich die nicht mehr rausgekriegt. Aber jetzt hast du sie doch wieder rausbekommen. Ja, aber mit Schmerzen. Tut mir leid. Alles dabei. Raritäten. Die Hose werde ich übrigens nicht anziehen. Die Vorfahren. Pietro. Die Ahnen-Valerie. Das Candlelight-Dinner. Was? Irgendwann ist das, dass ich zum Candlelight-Dinner anziehe? Das? Nee. Nee? Ich weiß nicht. Ich muss das mal sehen. Ich wüsste. Ich bin heute mit dir verliebt. Ich bin heute mit dir verliebt. Jürgen, lass mich heute ein. Rotwalt Katzenfutter-Mädchen sein. Rotwalt Katzenfutter-Mädchen sein. Los geht's hier. Was ist mit der Mucke? Rucke! Jawoll. Bravo. Ja, schön, den Oslo! Ja, ich hab keinen Sinn! Schau mal! Aber der Konstruf noch nicht! Ja, schön! Den Oslo! Ja, den Oslo! Steht's? We'll be back at each other, when you're there. Genau, das geht. Ja, warte! Jawoll!